Lehrer haben viel Ferien. Das stimmt, auf dem Papier. Wir arbeiten ja auch in den Ferien. Wir tun auch vorbereiten. Aber du schaffst doch nur 3 Stunden am Tag. Also wir arbeiten eigentlich schon relativ lang und vor allem die Schüler wollen permanent etwas von dir. Dort ein Bleistift, dort eine neue Farbe. Und die Fragen, sie haben permanent Fragen, sie haben 100 Fragen. Am 3 haben wir noch Sitzung bis um 6 Uhr. Und am Abend bin ich ziemlich, ziemlich müde. Ja, gewisse Eltern haben natürlich das Gefühl, ich sei rund um die Uhr erreichbar. Also manchmal komme ich SMS über am Samstagabend oder am Sonntagmorgen. Ich schreibe da halt auch nicht gerade retour, weil ich wirklich auch mein Wochenende geniessen will. Wir Lehrer sind alle links und grün. Das würde ich so nicht sagen. Aber natürlich sind wir sozial eingestellt, weil wir arbeiten ja mit Kindern zusammen. Wir probieren, die Kinder irgendwie aufs Leben vorzubereiten. Und insofern würde ich sagen, sozial sicher. Die Lehrer lästern in den Kaffeepausen über ihre Schüler. Das kommt durchaus vor. Manchmal geht einem auch ein Schüler auf die Nerven und da muss man das halt rauslassen. Ich probiere natürlich, alle gleich gern zu haben. Aber es ist einfach ein Fakt, dass ich gewisse Schüler lieber habe. Aber ich probiere trotzdem, alle gleich zu beurteilen. Ja, die Notengebung, das ist ein rechtes Thema. Ich probiere nicht, die Noten nach Gefühl zu geben. Und da helfen mir natürlich schon objektive Bewertungsmuster, die ich anwenden kann. Aber zum Beispiel bei einem Aufsatz. Wir probieren zwar, objektiv zu sein, aber auch wir sind nur Menschen. Manchmal sind wir Lehrer doch ein bisschen besserwisserisch. Also ich korrigiere manchmal Nachrichten von meinen Kollegen, habe mich aber eigentlich nicht so dafür, aber ich kann mich einfach nicht zurückhalten. Wenn ich mit Vorurteilen konfrontiert werde, dann ist das eigentlich seitens der Eltern. Weil halt wirklich die Eltern selber einmal in die Schule gegangen sind und das Gefühl haben, sie wissen, wie der Karren läuft. Wir Lehrpersonen haben einen sehr anspruchsvollen Job. Wir geben Tag für Tag Vollgas und wollen die Schüler weiterbringen. Und darum wünsche ich mir manchmal ein bisschen mehr Offenheit, ein bisschen mehr Geduld auch und Anerkennung für unseren Beruf.